Leon und seine Anti-Doping-Aktion. Die Jungs sind von Leon und seinen Muskeln beeindruckt. Doch Leon hat noch Jörg dabei. Der zeigt, welche krassen Folgen Doping haben kann. So Jungs, jetzt habe ich schon ein bisschen was von mir erzählt. Ich als positives Beispiel. Und Jörg wird euch wahrscheinlich was erzählen, was euch ja, eher schockiert. Und zwar, was es alles für Nebenwirkungen haben kann mit dem Doping. Ja. Also ich muss wirklich sagen, damals, wo ich angefangen habe, nach einem Jahr Training, habe ich ja so ausgesehen. Das war noch ohne Doping? Ja, ohne Doping. Da hätte ich mir heute sagen können... Das ist doch ein schöner Körper. Ja, hätte auch vollkommen absolut gereicht. Weißt du noch, warum du damals nicht zufrieden warst mit dem Körper? Wenn du jetzt sagst, das ist doch eigentlich ein schöner Körper. Ja, ich war ungeduldig. Und was hast du dann genommen? Ja, das war dann Testosteronverbindungen, gestreckt, alles Mögliche noch drin. Und hier haben wir ein Bild, wie du dann mit Dopingmitteln aussahst. Ja, 110 Kilo. Jörg wollte immer mehr. Mehr Muskeln um jeden Preis. Heute muss der 43-Jährige bitter dafür bezahlen. Jungs, bis jetzt ist die Geschichte ja noch gar nicht so schockierend, aber was dann passiert, ist halt ganz unschön. Unter anderem kam es zu dieser Brustvergrößerung, ne? Ja, oder? Die haben hier über 400 Gramm Brustdrüsengewebe, was beschädigt war, haben die mir rausoperiert. Ein Bodybuilder mit weiblichen Brüsten. Die Jungs sind schockiert. Ich möchte so Brüste nicht haben, danke sehr. Das will man echt nicht seinen schlimmsten Feind wünschen. Das ist das Letzte eigentlich. Ja. Ich würde mich sogar selber schämen, wenn ich sowas nehmen würde. Also das wäre an sich gar kein Problem, an irgendwas ranzukommen. Man kennt immer jemanden. Es ist eine Leichtigkeit, an Doping dranzukommen. Ob Steroide ist, ob Testosteron, Ephedrin oder was auch immer. Aber natürlich, wir finden das Ganze natürlich nicht gut. Wir machen das natürlich auch nicht, weil irgendwo müssen wir auf unsere eigene Leistung auch stolz sein können, ohne Hilfsmittel. Genau. Wenn ihr erstmal was aufgebaut habt, ohne Doping, dann bleibt das so. Ich hatte ja Geburtstag und ja, ich konnte ja da leider noch nicht was machen, so feiern oder so. Ja, aber das kann ich heute ein bisschen nachholen mit meiner Freundin zusammen. Ja, und Mary gleich schönes Erzählen von meinem Praktikum. Mal gucken, wie die reagiert. Die wird sich bestimmt auch freuen. Raus aus der Arbeitslosigkeit, rein in eine bessere Zukunft. Nadja aus Dortmund hat ihr Leben in die Hand genommen. Die ersten Schritte hat sie gemacht. In den letzten Tagen habe ich ja viel ins Laufen gebracht bekommen. Es ist einiges passiert so. Ja, und das heute ist vielleicht auch so ein Abend, so, ja, wo man so drauf anstoßen könnte, so was alles so passiert ist und auch ein paar Sachen, so, die für die Zukunft auch so wichtig sind und so. Ja, deswegen werde ich das heute schon genießen. Ja, das Praktikum war hammergeil. Ja? Ich könnte auf jeden Fall so ein 2-wöchiges Praktikum so machen, mit Chance auf Ausbildungsplatz. Und wie geht's weiter, wenn René aus dem Gefängnis kommt? Hast du schon so Pläne? Ja, doch. Ja, wir werden erstmal größere Wohnungen. Ja, zusammenziehen, weißt du ja. Ja, arbeiten. Ja. Aber wird bestimmt ein bisschen schwer für ihn, wenn er so rauskommt. Ja, klar. Musst du ihn schon ganz schön unterstützen. Ja. Das machst du schon. Also es ist alles viel, ne? Und das ist auch super, dass sie das alles so in Angriff nehmen. Aber ich bin zuversichtlich in ihre Zukunft. Ich bin sehr optimistisch, dass ich auf jeden Fall Kind und Arbeit unter einem Hut kriegen werde. Ja, schon alleine, ich war ja bei der Kita und das hat mir auch ganz neue Türen geöffnet, so für die Zukunft, dass ich jetzt weiß, ich kann sie schon ab einem Jahr betreuen lassen. Ja, dann der Probetag in der Konditorei, das war auch super. Ich habe ein 2-Wochen-Praktikum bekommen, so. Ja, mit Chance auf Ausbildungsplatz. Ja, also ich bin ganz optimistisch, was die Zukunft angeht. Die 19-Jährige ist auf einem guten Weg, ihr Ziel zu erreichen. Wenn sie dranbleibt, wird ihr Traum vom normalen Leben wahr. Denn trotz vieler Rückschläge kämpft Nadja für ihre Zukunft. Auch wenn ihr Freund im Gefängnis sitzt, beißt sie sich durch. Einen Kita-Platz für die kleine Amelie hat sie klargemacht und kann damit endlich eine Ausbildung anfangen. Also das ist eine Zeitschrift, die kommt aus Kosovo und ich bin natürlich hier drauf. Ich glaube es einfach nicht. Ja, ich hab's. Also,
Da gibt es sogar ein exklusives Poster von mir. Ich glaube, das ist so schön. Im Kosovo ist Dafina bereits ein Star. In Deutschland steht sie noch ganz am Anfang ihrer Karriere. Ohne Produzent und ohne Songs, die in Deutschland ankommen. Dein Produzent muss ja hier irgendwelche Kontakte haben. Ja klar, ich weiß nicht, ich weiß nicht, wo ich diesen Produzenten herfinden soll. Also. Ja, was ist mit dem Produzenten aus Kosovo? Ja, die sind halt in Kosovo, ne? Die können halt nicht viel in Deutschland. Man kann sich das gar nicht vorstellen, dass sie dort halt so gehypt wird, weil hier kennt sie niemand. Und hier ist sie für uns einfach immer noch das normale Mädchen. Eigentlich hätte ich das auch schon gern hier. Und ich bin halt gerade extrem ratlos, weil ich nicht weiß, was ich jetzt machen soll. Dafina muss was tun. Als erstes will sie an ihrer Performance arbeiten. 5, 6, 7, 8 und 1 und 2 und... Langsam, langsam. Also den Schritt erstmal komplett machen, dann kommt der nächste Schritt. Okay? Und das sieht so aus. Zack, zack, zack. Round, round, round. Und wir bouncen mit unserem Kopf. Ihr könnt richtig mit dem Kopf richtig bouncen. Genau. Nein, nein, nein. Und 5 und 6 und 7 und round, round, round. Kommt wieder nicht mit. Oh, war ein bisschen langsam mal. Mit dem Singen allein schafft man das nicht, sondern man will ein Publikum begeistern und da braucht man auch gute Bewegung. In Kosovo war das so, dass ich da jetzt nicht so viel getanzt habe. Also singen hat schon eher nur gereicht. Das ist halt ein bisschen wieder schwer für mich. Wenn man eine lange Pause macht, dann ist das halt schon ein bisschen schwieriger. Leon will die jungen Kraftsportler überzeugen, dass es auch ohne Doping geht. Er selbst ist ja der lebende Beweis. Ich glaube, jeder von uns hat schon überlegt, sich zu dopen oder so etwas. Und wenn man dann sieht, dass jemand das auf Natural so schafft, ist man natürlich auch dann, geht man auch ehrgeiziger an die Sache ran. Wir fanden die Auktion super gut, hat uns auf jeden Fall sehr gut gefallen, wie Leon uns auch die Übungen gezeigt hat, dass er uns noch mal motiviert hat fürs Training, von mir aus auch fürs weitere Leben, weil bei diesem Sport haben wir keine Motivation. Wir gehen ja eigentlich ins Fitnessstudio, haben keinen Motivator, wir müssen uns selber motivieren und dann sind wir natürlich dankbar für so jemanden wie Leon, der hier hinkommt und uns was zeigt. Super! Super! Das rein. Aber Hammerleistung auf Natur, Respekt. Jeder Sportler, der irgendwie jung anfängt, kommt man ja irgendwann mal mit den Gedanken ins Spiel, Doping zu nehmen. Soll ich nicht? Die meisten Jugendlichen sehen nur die Vorteile. Es gibt natürlich sehr viele Nachteile, bis hin zum Tod. Und Leute wie Leon, die auf Natural trainieren, zeigen ja auch, dass es auch ohne geht. Für heute hat Leon seine Mission erfüllt. Ich habe schon das Gefühl gehabt, dass ich was erreichen konnte, weil die waren einfach von mir beeindruckt, irgendwie von meiner Masse und von meiner Erscheinung. Und ich denke, dass ich da schon, doch, wenn ich so weitermache, einige dazu bewegen kann, dass sie die Finger weglassen von Doping. In der nächsten Folge von Wir sind Deutschland. Dafina hat endlich einen Termin bei einem deutschen Produzenten. Doch der ist überhaupt nicht begeistert. Ich glaube das nicht, tut mir leid. Also wenn man 2 Jahre lang, du hast 2 Jahre Zeit gehabt und bist erfolgreich in Kosovo, da musst du weitermachen. Also das ist natürlich ein bisschen deine Schuld, dass du da nicht dran geblieben bist. Leon trifft einen Kraftsportler, der dopt. Schafft er es, den Jungen davon abzubringen? Hast du dich denn auch über die Nebenwirkungen erkundigt vorher? Über diese Nebenwirkungen, die erst viel später auftauchen, habe ich mich gar nicht erkundigt, nein. Ja. Sabatina schützt Frauen vor Gewalt in der Familie und wird dabei immer wieder an ihr eigenes Schicksal erinnert. Irgendwann gibt es vielleicht einen Zeitpunkt, wo ich meinen Papa wiedersehe. Aber ich weiß nicht, wann das sein wird.